Was machen Sie denn da? Guten Tag. Ich gucke immer leere Flaschen. Leere Pfandflaschen? Wie kommt man auf die Idee, einfach jemanden aufnehmen draussen? Check's nicht. Möchten Sie was essen? Möchten Sie was essen vom Bäcker, dass ich es Ihnen hole? Ich möchte schon, aber Bäcker möchte ich nicht, aber ein gemetztes Brot und ein stilles Wasser. Nachher fragt er ihn, ob er etwas zu essen will, oder? Und er sagt ihm, er will Brot und ein Wasser, oder? Also Sie möchten Wasser und Brot. Stilles Wasser und gemetztes Brot. Okay. Soll ich Und er wiederholt das sogar. Stilles Wasser und Brot. Er tut es selber wiederholen und der andere sagt es ihm sogar. Okay. Soll ich es Ihnen bringen? Ja, wenn Sie so lieb sind. Okay, ich bin in 5 Minuten da, okay? Ich hätte einmal Croissant, bitte, und einmal Apfeltasche und eine Flasche Wasser bitte noch dazu. Still am besten. Und der Brüder nimmt ihm einfach ein Gipfeli und eine Äpfeltasche. Bro, bist du voll hängen geblieben? Du fragst ihn sogar, er sagt er ein Brot. Nimm ihm doch das verfickte Brot. Wenn du schon ihn aufnimmst und alles und ihn fragst. Wieso kaufst du ihm dann ein Gipfeli und eine Äpfeltasche? Es macht keinen Sinn, es ist so hirnlos. Jahre alt. So, bitteschön. Oh, Eine danke Flasche schön. Wasser. Ja, So. danke. Und ich habe Croissant und Apfeltasche für Sie. Danke schön. Sehr Und nachher schön alles filmen natürlich, dass man es kann posten, zum Likes generieren, alles filmen, wie er ihm das übergibt und so die falschen Sachen. Vielen Dank. Und Gottes reichen Segen dabei. Bitteschön. Das Geld können Sie auch haben. Danke schön. Danke. Vielen Dank. Guten Tag. Das hat er mit seinem Kollegen auch schon geplant. Hey, geben wir ihm je 5 Euro. Bro, wenn du schon Video machst, gib ihm doch 50 Euro, wenn du schon Video machst. Wenn du schon Video machst, Alter. Macht doch nicht so Videos, ihr Vollidioten, Alter. Was ist das für ein Scheiß? Menschlichkeit Ist schön. So sieht's aus. Bro, das ist keine Menschlichkeit, Alter. Wenn ihr für Klicks geht irgendwelche arme Leute draussen go filmen und sie fragen, was sie wollen, und die bringen ihnen sogar das Falsche und ihr sogar alles planet und ihnen das alles. Das ist erbärmlich, Alter. Das ist erbärmlich. Wenn ich das mache, ich mache das off-cam. Ich sag's niemandem. Ich mach's einfach. Wieso musst du das Scheiß filmen, Alter? Ihr seid hängen geblieben. Schön, ja.